auf die Beine. Danke! Nicht aufhören! Du hast deine Hand die Hosen voll! Da bist du ja wieder. Willkommen zurück, Soldat. We have taken objective Anton. Vielen Dank für die Hilfe! Hier, Erste Hilfe für dich. Lader nach! Gaskarre sitzt in der Falle! Weiter feuern! We are losing objective Caesar. Sanitäter! Attention, objective Caesar has been lost. Scheiße! Scheiße! Wir sind erledigt! Hier, falls du Erste Hilfe brauchst. Danke! Attention, we are losing objective Bertha. Objective Bertha has been lost. Attention, we have now taken objective Bertha. Alles wieder gut! Vollsoldat! Lange nicht gesehen! Was Gefahr! Zurück in den Kampf! Ich leg dich wieder zusammen. We've taken objective Caesar, Soldier. Ziel erledigt! Scheiße! Ich bin getroffen! We have lost objective Bertha. Aufpassen, gleich raucht's ein bisschen. Hier, Erste Hilfe schadet nicht. Ganz ruhig, das wird schon wieder. Objective Mir den Anton Arsch has been gerettet, lost. Soldat! Hier, für dich. Verletzt! Kann mir jemand helfen? Ich leg dich zusammen, ja? We have now taken objective Bertha. Objective Bertha has been lost. Du lieber Himmel! Feind erledigt! Hier, Erste Hilfe, Soldat. Ich bin bei dir, ja? Gute Arbeit!
Munitionsnachschub! Hier! Zum Glück hast du mich! Ich sterbe! Helf mir! Präzise wie ein U-Boot! Jetzt bist du wieder von runter! Du noch tatsächlich mit! Erste Hilfe! Für dich! Danke, Soldat! Sortiere! Ziel erfasst! Hier, Erste Hilfe! Was warst du bei dir? Sanitäter! Ich krepiere hier noch! Hier, das bringt dich wieder auf die Beine. Sehr verbunden! Be aware that we are losing Ich leg objective dich wieder Caesar. zusammen. Dafür kommst du denn hin? Vorsicht jetzt! Sonder und Gefahr! Hier, noch mehr Erste Hilfe. Da bist du ja wieder. Ohne dich fest! Du hier? Seht ihr? Seid vorsichtig! Alert, objective Caesar is being lost. Verteidigt euch für unser Vaterland! We have now taken objective Bertha. Ich kümmere mich um dich. Ist das wie neu? Rauchgranate unterwegs. Danke! Damit kommst du wieder auf die Beine. We are halfway through. Keep going. Ich werfe eine Rauchgranate. Tut das weh! Hilf mir! Hier, ich hab Munition dabei! Ich bin für dich da. Helft mir! Fühlt sich gut an. Ich bin bei dir. We have now taken objective Alpha. Danke, Soldat! Wir haben das Ziel erobert! Seht ihr das? Hier, Erste Hilfe. Soldiers, we have lost objective Unser Ziel Bertha. ist verloren! Da bist du ja wieder. Danke, Soldat! Ist aus wie neu!
unterwegs. Scheiße! Helft mir! Schnell! Geht mir schon besser. Dann hier! Ich leg dich zusammen, Soldat. Du bist Greif mein zu. Engel! Erste Hilfe. Vorstellung! Good work. Objective Bertha taken. Keine Panik! Ich brauch dringend erste Hilfe! MG-Schütze gesichtet. Eindeutig feindlich. Das wird dir helfen, Soldat. Einer weniger. Ganz großartig. Ja, erste Hilfe für dich. Besten Dank. Soldat, ich lade nach! Rauchgranate. Ah, Sanitäter. Objective Caesar is now ours. Dann bin ich bei euch. Hier, erste Hilfe. Ich noch nicht. Nächste Kontakt. Alert, we have lost objective Anton. Feindlicher Speer. Da drüben. Weiter feuern. Ich muss nachladen. Kann mir jemand helfen? Objective Bertha is being lost. Hier, falls du erste Hilfe brauchst. We have lost control of Objective Bertha. Komm, ich krieg dich wieder hin. Das hat Wunder gewirkt. Ich habe eine Rauchgranate für Sie. Hier, Dafür für kommst du dich. in den Himmel, Soldat! Gute Arbeit. Ein Feind weniger. Achtung, lade nach. Zielen kannst du! Ich kümmere mich um dich. Das werde ich nie vergessen! Attention, we have now taken Objective Bertha. Almost there, we are doing well. Ich werfe eine Rauchgranate. Zum Glück hast du mich. Hast du was für mich? Das hab ich Erste genau Hilfe. das. Hier. Hab ich. Well done, we have taken Objective Anton. Wir haben sie besiegt! Das Ziel gehört uns! Hier, noch mehr Erste Hilfe. Objective Caesar has been lost. Gleich geht's dir besser. Scheiße, Scheiße. Helft mir!
Alles klar? Damit kommst du wieder auf die Beine. Vielen Dank dafür. Hier, für dich. Ich bin getroffen. Helfen mir. Los, los da. Werfe auf, Granate. Hier, das bringt dich wieder auf die Beine. Das war's gut bei mir. Ganz ruhig, das wird schon wieder. Seht ihr? Feindliche MG-Schütze. Da drüben. Ich habe Medikamente für dich. Greif zu! Hier, Erste Hilfe. Hier, Erste Hilfe. Ich leg dich zusammen. Aufpassen, gleich raucht's ein bisschen. Danke, Soldat. Beware, we have lost objective Anton. Wir haben das Ziel verloren, Soldat. Zum Glück hast du mich. Scheiße! Helft mir! Schnell! Herzlichen Dank! Held one! Viele getroffen! Sanitäter! Ich kümmere mich um dich. Ich dachte, das war's für mich!
Das wird dir helfen, Soldat. Halt still. Ich bin ja da.